Ich ging im Walde so für mich hin und nichts zu suchen, das war mein Sinn. Im Schatten sah ich ein Blümchen stehen, wie Sterne leuchtet, wie Euglein schön. Ich wollte es brechen, da sagt es fein, soll ich zum Brechen, soll ich zum Welken gebrochen sein? Ich grub's mit allen den Wurzeln aus, zum Garten drog ich am hübschen Haus und pflanze es wieder am stillen Ort. Nun zweigt es immer und blut sofort. Ich war in den Bosch, nur durch den Kapitel, buscando nichts, diese war meine Intention. Wie in der Sonne eine kleine Flur, wie in den Sternen, wie in den Augen der Blüten, wie in den Augen der Blüten. Ich wollte sie holen, wenn sie delicatend gesagt haben, soll ich nur nachdenken, weil ich sie wählen soll. Ich habe sie mit allen kleinen Beinen gebrochen, bis sie in den Herzen gebrochen, in den Herzen gebrochen, durch die Haus, und dort gebrochen sie. In diesem tranquillen Ort, jetzt flucht und sich immer wiederum. Ich war über die Wurzeln, nur auf einem Wurzeln, und nichts zu suchen. Das war meine Intention. Then in the shade I saw a little flower standing Like stars glittering Like beautiful little eyes I wanted to pick it, that delicately said Should I just be picked to wilt? I dug it up with all of its little roots Into the garden I carried it By the local house I replanted it in a quiet spot Now it keeps branching out And blossoms ever forth Next up we have Max with a pony rope